Hi, hier ist der Ed. Heute würde ich euch was zeigen. Und zwar ist mir beim letzten Angelausflug aufgefallen, dass an meiner Jerkrute die Steckverbindung trotz Konterschraube nicht mehr richtig hält. Und zwar verdreht sie sich dann beim Wurf. Mir ist das aufgefallen beim pelagischen Angeln. Wenn sie dann auf 7:30 steht, taucht das nichts. Die Rute habe ich schon lange, die ist top, und deswegen habe ich mir überlegt, ich verklebe es einfach mit ein bisschen Epoxidharz, 2 Komponentenkleber. Und das wollte ich euch jetzt eben zeigen, weil man braucht nicht immer direkt eine neue Rute kaufen, wenn man selber was dran machen kann. Und daher denke ich, das ist nichts Wildes, kann jeder von euch nachmachen, spart man eine Menge Geld und behält seine Schätzchen. So, als erstes müsst ihr natürlich die Stellen ein wenig Schmirgel anrauen, euch dann hier oder da ein bisschen was, nicht fixieren, aber markieren mit Kreppklebeband, 2 Komponentenkleber, und den Löffel habe ich eigentlich nur, um hier drin ein wenig anzurauen. Mit Lösungsmittel sauber machen würde ich nichts, da die ganzen feinen Carbonruten ja mit einem gewissen Harz versehen sind, um die Kohlefasermatten zu halten. Nicht, dass das dann irgendwie reagiert und es nicht mehr richtig hält, weich wird, wie auch immer. Daher mache ich das einfach nur vorsichtig anrauen. Hier. Eben gucken, wie weit geht die Rute hinein, damit ich weiß, wie weit ich Harz auftragen muss. Da können wir uns eine Markierung setzen, wenn wir wollen. Hier sehe ich aber, wie weit ich das machen muss. Also es sieht aus, als würde es bombenfest halten, aber jetzt bei Minusgraden lässt es ein wenig nach. Und naja, wie gesagt, fürs Angeln ist das nicht besonders gut. Deswegen mit ganz feinem Schmirgel vorsichtig anrauen. Nicht wieder mit den Fingern draufpatschen, damit der Kleber auch nachher gut hält. So. Wie ihr hoffentlich auch sehen könnt, ist der ganze feine Staub auf dem Ziehbar, der muss raus, so gut wie es geht. Das hätten wir gemacht. Jetzt mischen wir uns unseren Kleber 1:1 an. Lieber ein wenig zu viel als zu wenig. Wegschmeißen kann man nachher immer noch. Den Härter dazu. Ich kann Schnellbinden nehmen, oder ich glaube, der braucht ein paar Stündchen. Ich habe lieber den, der ein paar Stündchen braucht, um die Rute vernünftig auszurichten, damit er auch wirklich alles ganz gerade ist und dann auch für immer und ewig hält. Und da ich keine Transportprobleme habe für eine etwas längere Rute, macht das auch eigentlich gar nichts. So, der Kleber ist angemischt. Nehmen wir jetzt erstmal hier rein. Dann müssen wir die Konter- oder Fixierschraube erst wieder lösen, sonst kriegen wir die Rute nicht reingesteckt. Lassen wir ein Momentchen anziehen.
der Zeit verteilen wir uns noch ein wenig Kleber auf der Zapfenverbindung. Also wie gesagt, wenn ihr das nicht genau wisst, setzt euch eine Markierung, damit ihr nicht zu hoch mit dem Kleber rumschmiert. Aber hier war das eigentlich eindeutig. Hier ist das kein Problem. Den verteilen wir jetzt auch schön gleichmäßig, so gut wie es geht. Das wäre es gewesen. Da müssen wir nur noch darauf achten, dass wir alles richtig gerade zusammenstecken. Damit die Flucht nach auch wirklich passt. Weil wenn das einmal richtig ausgehärtet ist, werden wir das wahrscheinlich nie wieder auseinander bekommen. Das sieht sehr gut aus. So. So, die Konterschraube wieder festziehen. Kleberreste, falls vorhanden. Ich habe ein wenig gesaugt. Schön entfernen. Perfekt. Das lasse ich jetzt ein paar Stunden aushärten und zeige euch gleich, wie hart es ist. Oder stabil. Also 3 Stündchen sind vergangen. Der Epoxidharz müsste jetzt mittlerweile so ziemlich ausgehärtet sein. Ich versuche es jetzt erstmal. Und wie man sieht, da bewegt sich gar nichts mehr. Das ist auch gut so, weil beim letzten Angelausflug habe ich gemerkt bei der großen Kälte, dass sich die Ringe verdrehen und das taucht nicht, so kann man nicht fischen. Eigentlich ist das ja meine Jerkroute, aber jetzt im Hochsommer oder im Winter angle ich pelagisch damit. Funktioniert einwandfrei, man kann richtig dicke Köder dranhängen, man hat auch genug Gefühl, so hart ist die Spitze nicht, das läuft. Jetzt kann ich sie auch wieder zu 100% benutzen. Übrigens, das neue Video ist auch schon in der Mache. Ich denke mal, spätestens nächste Woche habt ihr wieder ein schönes Angelvideo von uns. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Danke, bis dann.